Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Hola. Genau so machen wir's. Jetzt übernachten wir noch eine Nacht an der Tankstelle. Am nächsten Morgen zurück rüber zur Grauen Mama, Vorbereitungen treffen und danach geht's eigentlich eh schon los in Richtung Rätselsee, weil hier sind wir soweit fertig fürs Erste. Den Revolver haben wir. Ja, ein bisschen Magazin. Im Magazin ist einiges drin. Hat sich gar nicht ausgezahlt. Egal. Kommt wieder ein Eintrag ins Buch. Die Tat war umsonst. Blub. Blub. Hier haben wir genügend Holz. Wart a bissel, ich möcht was ausprobieren. Ah, ich bin zu schwer dafür. Ja, nicht ganz. Ich hab da eine Idee. Wenn das Wetter noch... Nee, es wird jetzt nicht mitspielen, das Wetter, glaub ich. Shit. Das wollte ich nicht. Aber ich möchte mir auch mal ein Wildtier jagen. Egal. Hä? Was tu ich? Der Wolf hat ja grad das Reh gerissen, oder? Hat sich so angehört, weißt? So. Na, ich wär ein toller Wolf-Synchronsprecher. Auf Ideen kommt der Mensch, la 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 la. Auf Ideen kommt der Mensch. Hä? Oder dann eben nicht. Schade. Morgen dann, am nächsten Morgen. Naja, es war aber ein erfolgreicher Ausflug, muss ich gestehen. Gut. Vorbereitungen treffen und dann rüber Rätselsee, genau. Dann legen wir mal ein bisschen was hier ab. Also na, wart a bissel. Ja. Nö. Die legen ma ab. Die legen ma ab. BZW, die legen ma jetzt einmal nur ab. Die nehmen wir am nächsten Morgen mit. Und dann gehen wir mal kochen. Genau. Passt, das lassen wir hier. Was können wir noch ausräumen? Das isst mal. Oder trinkst mal. Wurst. Pustekuchen. Pustekuchen, Pöter fluchen. So, kalt. Leg das mal ab. Dann trinkst jetzt was, damit der Magen voll ist. Sehr gut. Essen. Eine einzige Frau so viel essen kann, versteh ich nicht. So. Dann legen wir hier das Holz ab. Das lassen wir im Inventar derweil. Ist kein Problem momentan. Machen wir das jetzt blöd. Blödigerweise. 92, weißt was, wir lassen die 92-prozentige hier und die 59-prozentige. Genau. Ich werde diese Entscheidung sicher bereuen. Zu nah an welchem Objekt? Ach, Spiel, mach mich nicht blöd. Na gut. Ah, okay. Sehr gut. Die 21-prozentige lassen wir hier. Eine 100-prozentige lassen wir hier. Die nehmen wir mit, hätt ich gesagt. Ja. Ja, die Filme braucht man nicht oder brauche ich nicht. Alles ablegen, danke. Ich kann das eh erst nutzen, wenn ich die Kamera habe, aber ich weiß nicht, wo die ist. Das ist mein größtes Problem. So, Essen. Weißt was? Leg die zwei noch ab. Hier haben wir alles weg. Da ist im Prinzip, hat sich nichts verändert. Die legst ab. Die legst du hierher. Wir brauchen am nächsten Morgen noch das Mehl mit. Nehmen wir zur Vorsicht noch eine Wasserflasche mit. Das machen wir dann, wenn's soweit ist. Was ist hier herinnen, was so viel wiegt? Im Prinzip können wir alles mitnehmen. Perfekt. Ja, weißt was? Ausnehmen in freier Wildbahn. Na, wart a bissl. Da muss ich bei der Grauen Mama schauen. Da habe ich nämlich, glaub ich, so ein ähnliches Buch herumliegen. Was ist das? Überleben in freier Natur. Es ist zu dunkel zum Lesen. Wie das? Ah ja, stimmt. Sei's drum, ich hau sie gleich so ins Bett. Die Madame. Wenn ich mittlerweile eins gelernt hab, so zimperlich brauch ich gar nicht umgehen mit den Charakteren. Die halten schon einiges aus. Wart a bissel. Ich hoffe, mein Plan funktioniert. Hungrig? Ach so, die ist ja komplett hungrig. Weißt was? Iss die mal. Hätte ich ja für den Notfall aufheben können, aber weißt was, soll sie mal was haben davon. Genau. Lern noch mal ein bisschen. Ja, sehr fein. Also, Mädchen, wir zwei werden ein Traumpaar, dir sag ich's. Weißt was? Lies noch eine Stunde. Lies das fertig. Hat sie das jetzt fertig gelernt, oder was? Na gut, warum nicht? Bartflechte, okay. Das lassen wir jetzt mal alles hier. Brauchen wir hier noch irgendwas? So. Ja, wer so viel wiegt, hat Übergewicht, sei's drum. Kaffee brauchen wir, Wasser brauchen wir. Was? Wir nehmen die große Flasche mal mit. Gut. Jetzt hinüber zur Grauen Mama. Zum Grauen Star. Nein! Falsch. Ich hab was vergessen. Oder hab ich das in der Tasche? Ich glaub, das hab ich in der Tasche. Keine Ahnung. Die nimmst noch mit. Hab ich keinen Brandbeschleuniger mehr? Weiß ich nicht. Keine Ahnung. Weißt was? Ich möchte ein bisschen Munition sparen. Wir können ja getreu dem blöden Zufall, können wir uns ja mit der Fackel und Steinen gegen die Wölfe wehren. Und wir werden sowieso mehr, na, wie heißt's? Hasen fangen in der Zukunft. Wir müssen auch ein bisschen was mal schauen, dass wir mit den Rehhäuten et cetera zustande bekommen. Genau. Süß, wie da links die Hand immer wieder auftaucht. Hopp. Nein. Mädchen. Weißt was? Sei's drum. Ich riskier eine Kugel. Bevor ich mich hier stundenlang mit dieser verdammten Mechanik rumschlag. Boah, es dauert nur 20 Minuten. Ein bissel. So, jetzt da bin ich richtig. Ich glaub, hier waren wir schon, ja. Sehr gut. War ich hier schon drin? Keine Ahnung. Doch, sieht sehr verdächtig leer aus. Ja. Gut. Das Gebäudchen können wir auch markieren. Aber bitte jetzt nicht das Haxerl heben, gell? Ich zerleg das Tier lieber Im kuschelig Warmen. Ich weiß zwar nicht, was ich die Batterien hier jetzt immer stehen lass. Aber is ja wurst. Pustekuchen. Hier waren wir. Hier hätten wir noch zwei Kisten, die wir zerlegen können. Sag, waren wir hier schon drin in der Post? Keine Ahnung. Doch, waren wir schon. Ich würde ja so gern mal ein Reh spendieren. Ah ja. Wo sind die Steine? Hier. Das mit dem Schießen muss auch gelernt sein, wie man so schön sagt. Okay. Hier haben wir das. Dann hier haben wir die Stöcke. Das lassen wir noch derweil eingesteckt. Hier können wir einiges ablegen. Wart ein bissel. Ich leg mal ein bisschen mehr ab. Hier ist eh kühler. Ja, brav. Ja, wir sind fertig mit dem Teil. Okay. Weißt was, wir gönnen uns einmal einen Brandbeschleuniger. Genau. Ich glaub, das hab ich fertig gelesen, gell? Weil sehen tu ich's jetzt nicht mehr. Hä? Achso, was ist das hier? Ah, okay, das kann ich jetzt auch mal verbrennen. Perfekt. Hier, das müssen wir ein bisschen was ordnen und schlichten. Da haben wir ein bisschen was. Warte mal, ich hau mal eine Kohle dazu und einmal das hier. Und eins von hier. Die möchte ich einpacken. BZW mal rausnehmen. Okay. Weißt was? Wir legen das Holz mal hier ab. Damit wir mal einen ungefähren Überblick haben. So. Ablegen. Alles ablegen, bitte, danke. So. Normal müsste die Kohle. Sehr fein, genau so wollt ich's. Hier haben wir eines dazu und das hier. Einen. Ah, vier Stock. Okay. Was können wir noch machen? Garn. Nee, nicht Garn. Machen wir auch mal 2 Liter. Die zwei können wir hier ablegen. Wo war das jetzt? Hier. Hä? Ablegen. Okay. Weißt was? Das öffnest jetzt und machst du gleich. Da hinten haben wir noch einen Kochtopf, den nehmen wir gleich mit. Denn es wird gegessen. 29 Minuten bis zum Schmelzpunkt, okay. Nein, zurück. Da machen wir lieber noch mal ein bisschen Wasser. Dose Kaffee. Dose Kaffee. Dose Kaffee. Weil heute mal Tag der Gönnung ist, bitteschön. Hast das mal verdient. Will ja nicht so sein. Kaffee. Die Haferflocken. Annehmbare Brühe. Kaffee könnte man noch so viel machen. Hä? Voll geil. Ja, heute wird ein bisschen gekocht. Tut mir leid. Und ja, ich nehme dich mit durch diesen Albtraum. Du hättest das hier aber auch ablegen können, Mädchen. Ist zwar jetzt nicht sehr hygienisch, aber mein Gott. Stell dir einfach vor, wir haben das mit Zewawisch und weg aufgeräumt. Oder geputzt. So. Ja, wer braucht denn so viel Kaffee? Ich. Cool. Kaffee fragt nicht. Kaffee macht seine Arbeit. Ich mag Kaffee. Und Kaffee jammert nicht. Noch wichtiger als alles andere. Und so in so einem Luxus habe ich noch nie gelebt in dem Spiel. Okay. Ja? Ja, du, wenn wir schon jetzt kochen wie die Blöden, dann nützen wir das Ganze gleich mal aus. Und kochen wirklich richtig. Okay. 3 Stunden 50. Garen. Hagebuttentee. Kartoffel. Okay, hier sin mer eigentlich durch soweit. Wusste gar nicht, dass ich so viel Kaffee dabei hab. 31, 30, 29. Na komm. Das ist wirklich purer Luxus grad. So. Jetzt schau ich nur grad. Tierfett müsst mer uns organisieren. Was ich weiß, da kriegen mer dieses Speiseöl raus, genau. Ein bissel, was hammer denn da? Okay. Eichelpulver, keine Ahnung. Ah! Ahornsirup, Speiseöl. Ja, das ist jetzt ein bissel uninteressant momentan. Fehlt mer alles. Pfannkuchen. Fehlt mer. Rehpastete. Trinkwasser, Speiseöl. Hammer ja. Fladen. 40 Minuten. Ah, das Leben ist Luxus, ha? Wahnsinn. Ja. Gibst mer gleich zwei Stöcke, das gibst mer. Brennstoff hinzufügen. Blab, blab, blab. Ich glaub, wir sind noch eine Nacht beschäftigt mit Kochen. Ja. Und mit Zeberwisch und weg ist der gröbste Dreck auch weg. Bla, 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 bla. So, her damit. Hierher. Und hier legen wir, wieso ist eine Fährte? Keine Ahnung. Was hab ich denn eingesteckt? Ah, die Innereien. Genau, da war ja was. Mensch, ich bin ein Dorfdepp. Ablegen. Und die muss ich trocknen lassen. Wart a bissel. Grüner Ahornschössling. Ja, ich glaub, wir werden in der Zwischenzeit, bevor wir abreisen in Richtung Grüner See, Rätselsee, werden wir uns in der Gegend noch ein bisschen umschauen und ein paar Tiere schießen, glaub ich. Okay, was können wir noch machen? Weißt was, Mädchen, gönn dir mal einen Haferschleim. Und dann legst dich mal nieder. Genau. Boah, das ist so grandios lecker. Ich hör sie ja schon, in meinem geistigen Auge hör ich sie ja schon kotzen. So. Naja, sieht gar nicht so blöd aus. Haben wir noch irgendwas, was du garen könntest? Den Tee tun wir raus. Nein, die Fladen legen wir ab. Wo tu ich die hin? Ich finde das mit den, blablabla, immer so ein bisschen, weiß ich nicht. Nee, falsch. Halt rausnehmen das Buch. 1 Stunde 47. Hier haben wir auch noch so viel. Die nimmst mal mit. Kohlen werden wir, nehmen wir mal 10 Stück mit. Die verbrauchen wir in der Zukunft eh relativ schnell. Dann brauchen wir Nähzeug. Nimmst beide mit. So. Ah, ich muss ja schon ein bisschen. Die Laterne nehmen wir auf jeden Fall mit. Kadaver zerlegen. Ja gut. Oh, scheiß drum. Hat sie irgendwas zu essen eingesteckt? Viel zu viel. Ah, bisschen. Machen wir's anders. Die iss mal. Okay. Das trinkst, dann legst dich hin. Dann beenden wir die Aufnahme mal für ein bisschen. Okidoki. Bitte einmal löschen. Weg damit. Passt, perfekte Zeit. Machen wir mal 12 Stunden. Voll geil. Perfekt, mein Schatz. Perfekt. Warte ein bissel, wir warten hier noch mal 2 Stunden, 3 Stunden. Bis hell ist. Abbrechen. Dann wollte ich noch was schauen. Und zwar, was brauche ich? Haken und Schnur. Das haben wir ja, oder? Keine Ahnung. Haken und Schnur, warte ein bissel. Schnur. Ich mache das so wenig, dass ich das gar nicht weiß. Weil ich hier traurig ist. Angelzeug. Haken. Wo habe ich Haken? Haken, Haken. Haken habe ich keine, glaube ich. Und wenn, dann weiß ich nicht, wo sie liegen. Nee, hier ist nur Gewand herinnen. Ah, vielleicht habe ich ja irgendwas unten beim Bauernhof liegen, in die Richtung. Nö. Hier habe ich den Schlafsack. Hier habe ich ja nichts. In die Richtung. Leder? Nö, hier ist auch nichts. Okay. Wir sehen uns das nächste Mal wieder und wir werden dann hier einfach ein bisschen weitermachen. Bis zum nächsten Mal. Und, ah ja, ich hoffe, du hattest ein bisschen Spaß hier in der ganzen Geschichte. Auch wenn's jetzt ein bisschen zäh wird. Bis zum nächsten Mal. Baba. That you're grieving.